Setzt euch auf unsere Couch, wir singen unser Endcard-Lied. Das ENDCARD-LIED-Lied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam. ENDCARD-LIED-Lied. Das ENDCARD-LIED-Lied. Da unten gibt's 2 Videos, hier drüben abonnieren. A-B-O-N-I-E-R-N-E-N. Ich kann nicht buchstabieren. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam und alle. ENDCARD-LIED. Und Alex. La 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 la. Und alle, Robin. ENDCARD. Schreibt man nicht. Ja, und darum. Überhaupt nicht. Und darum singt es doch alle mit. Und jetzt noch T-W-I-T-T-E-R und F-A-C-E-B-O-O-K und I-N-S-T-N-K-G-R-A-M. Man, sind wir gut im Buchstabieren. Yay!